Hello YouTube, es ist wieder Sonntag, 18:30 Uhr, also kommt ein neues Video raus. Eine Woche nach dem ersten Wettkampf, 2 Wochen vor dem nächsten Wettkampf in Portugal, Lissabon. Was ist diese Woche passiert? Ja, kurz zusammengefasst, ich durfte nach dem Wettkampf Sonntag ein bisschen was essen. Montag auch noch Frühstück. Und dann ging es wieder eigentlich zurück in die ganz normale, ja, Diät. Man sieht es auch wieder im Gesicht, es ist komplett wieder schmal. Also ich habe vielleicht so 4 Kilo Wasser gesammelt durch den 1,5 Tag Cheat Day. War es auch nicht großartig irgendwie, ja, groß cheaten. Also Sonntag gab es wirklich nach dem Wettkampf asiatischer Mittag. Und dann am Abend Domino's Pizza. Habe ich da aber eigentlich recht gut zurückgehalten, hätte viel, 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 viel mehr essen können. Und am Montag gab es auch noch ein paar Kleinigkeiten, aber habe auch da schon, ja, Prep-Food eigentlich zu mir genommen und nur so mal, wenn ich mal was Lust hatte, was gegessen. Hatte dann, glaube, höchstes Gewicht 88 Kilo. Bühne war, ich glaube, so 83, 84. Je nachdem, also sind da so 3, 4 Kilo on top gekommen. Die sind jetzt alle wieder weg. Mein Körper schreit auch und mein Kopf nach Essen. Ich hoffe, wenn ich morgen mein Update meinem Coach schicke, dass er sagt, wir laden das wieder ein bisschen auf. Aber ja, es wäre jetzt nur noch eine Woche richtig Diät und dann die nächste Woche, ja, ist auch nur eine halbe Woche, weil dann wieder wahrscheinlich Wettkampf ist, glaube, am Samstag. Das heißt, Mittwoch, Donnerstag, Freitag laden. Da wird es auch das Protokoll Muffin eingesetzt. Wir laden ein bisschen unsauber, damit ich richtig voll werde, weil ich hatte halt nach den 2900 Carbs, die wir geladen haben für den ersten Wettkampf, war ich immer noch nicht voll. Vorne war okay, aber Brust kann deutlich noch voller sein, Rücken muss auch wieder, muss viel voller sein, sonst verliere ich da zu stark. Genau. Yes. Und dann nach dem Mr. Big Event am 27.04. habe ich dann wieder 2 Wochen Pause oder drei sogar. Dann geht es, glaube ich, am 16.05. nach Irland. Und dann am 24. wäre noch Polen, aber da muss ich gucken, weil da gibt es keinen Direktflug und ja, Reisen auf Diät ist einfach nicht so entspannend. Und dann am 31.05. wäre noch Alicante Wettkampf, wo ich sicher noch machen möchte, weil da ist die Chance, ja, von den Pro-Karten her am größten, weil es da pro Klasse drei Profikarten gibt. Und dann vielleicht noch am 14. Juni nochmal Alicante, weil es da auch nochmal drei Profikarten gibt. Aber ja, mal schauen, wie alles läuft, wie wir mich hinbekommen für die nächsten Wettkämpfe. Yes. Form von heute zeige ich euch natürlich. Also schrumpfe ich mal meinen hässlichen Kopf ein bisschen auf die Seite. Let's go. So, ja, Rücken ziemlich leer, aber man sieht es eigentlich, hier unten ist nochmal deutlich was weggegangen. Besonders bei der Seitenansicht sieht man es nochmal richtig stark, dass hier nochmal deutlicher der Cut rauskommt und die Hüfte nochmal dünner geworden ist. Brust eigentlich noch recht voll, aber wurde auch gerade trainiert. Von vorne her, ja, eigentlich wieder schön getapert. Richtig schön hart. Kann noch mal besser werden, Schultern müssen frei werden, aber ich habe die auch getrainiert, darum sind die so aufgebläht. Yes. Also wir machen weiter, wie es sein muss, wie es gesagt wird. Und dann hoffe ich, dass ich, ja, am 27.04. noch mal eine bessere Form hinbekomme. Posing wird auch noch mal ganz viel gelernt, geübt und ja, das war's diese Woche. Ich wünsche euch einen guten Start am Montag, morgen in die neue Woche und wir hören uns spätestens nächsten Sonntag wieder. Ciao, ciao.